Nur noch ein Wort. Zum letzten Male zum Teufel mit euch. Die Bastonade erwartet euch. Wir sehen uns wieder, grießgrämiger Wicht. Ja, pack dich nur. Als ob ich mir noch so einen Schurken auf die Nase setzen würde wie diesem Pedrillo. Das schleicht tags und nachts ums Haus herum mit nichts im Kopf, als nach unseren Weibern herum zu schleichen. Nur um zu schnobern, ob's nichts für seinen Schnabel setzt. Oh, dieser Pedrillo. Nun, wie steht's, lieber Osmin? Ich höre, ihr sprecht von mir. Lieber sprech ich von eurem Stricker als von euch. Denn hättet ihr euch nicht beim Wasser eingeschmeichelt, so würdet ihr den Hänfling schon längst nur den Hals haben und euch hätte ich vom Hals. Was in aller Welt hab ich dir nur getan, dass du beständig mit mir zanken musst? Warum willst du nicht Frieden mit mir machen? Warum? Weil ich dich nicht leiden kann. Oh!